Herzlich willkommen bei den smarten Kaminassistenzfunktionen von Spartherm. Mit unseren optimal abgestimmten Kaminassistenzfunktionen lassen sich deine Feuermomente noch schöner gestalten und das sogar effizienter und sicherer. Sesam, der elektrische Scheibenlift auf Knopfdruck. Sesam steht für komfortables Holznachlegen auf höchstem Niveau. Doch nicht nur der Komfort steht im Vordergrund, sondern auch deine Sicherheit. Hast du dich beim Holznachlegen schon einmal verbrannt? Die Feuerraumtür zu öffnen, um Holz nachzulegen, kann manchmal zur Herausforderung werden. Der Grund? Das achtsame Öffnen der heiß gewordenen Feuerraumtür und das vorsichtige Holznachlegen erfolgt gleichzeitig mit beiden Händen. Dabei geht es doch viel praktischer. Mit Sesam gehört das manuelle Öffnen und Schließen der Feuerraumtür der Vergangenheit an. Die elektrische und vollautomatische Scheibenmechanik kann einfach, bequem und sicher per Fernbedienung oder optional mit einer Smartphone-App bedient werden. Mit nur einem Knopfdruck gleitet das Glas deiner Feuerraumtür nach oben und gibt die Brennkammer frei. So hast du dank freier Hände maximalen Spielraum beim Holznachlegen oder beim Schüren der Glut. Mit einem erneuten Knopfdruck gleitet das Glas wieder langsam herunter. Sesam, die Scheibenöffnung auf Knopfdruck. Komfortables Holznachlegen auf höchstem Niveau. Mach dein Leben einfacher. Mach es smart mit Kaminassistenzfunktionen von Spartherm. Wenn du mehr über Spartherm und unsere smarten Kaminassistenzfunktionen erfahren willst, dann besuche uns auf www.spartherm.com.